Video. Ich dachte, ich nehme euch diese Woche wieder mit in einem wöchentlichen Vlog, obwohl jetzt wahrscheinlich auch nicht so wahnsinnig viel passiert diese Woche, aber schauen wir mal. Also heute ist Montag. Ich war jetzt heute Morgen schon mit meinem Mann in der Stadt gewesen. Wir haben noch so ein paar kleinere Einkäufe gemacht und geguckt, ob wir beim Black Friday irgendwie was Nettes kriegen. Und was wir gekauft haben, zeige ich euch mal. Wir haben neue Handtücher gekauft. Also wir haben hier so etwas kleinere in so einem Beige und dann größere, die habe ich jetzt gerade gewaschen, deswegen bin ich auch hier unten im Wäschekeller, in Weiß gekauft. Und tatsächlich ist es so, dass unsere Handtücher, haben wir jetzt auch festgestellt, die haben wir jetzt schon über 20 Jahre und die gehen jetzt so langsam hier an den Seiten, an der Naht kaputt. Und ja, ich weiß nicht, wie euch das geht, aber ich finde es manchmal so interessant, so Sachen, die man eigentlich permanent benutzt, wie Betten, Bettwäsche, Handtücher, die nimmt man immer so als gegeben hin und macht sich gar keinen Kopf darüber, wie oft man die eigentlich gebraucht und wie lange man die schon hat. Viele Sachen kauft man ja dann doch öfter mal neu, aber da ist, also bei uns ist es zumindest so, dass man die dann doch relativ lange in Benutzung hat. Was auch völlig okay ist, weil jetzt sind sie eben kaputt oder der größte Teil ist kaputt. Und jetzt werden sie eben auch ausgetauscht und ja, dann haben wir welche gekriegt. Die waren jetzt auch nicht so wahnsinnig günstig, allerdings muss ich auch zugeben, dass ich jetzt auch nicht wirklich weiß, was man für ein Handtuch so im Schnitt bezahlt. Für uns war es eben wichtig, dass sie sich gut anfühlen, dass sie relativ neutral sind und so weiter. Und hier oben läuft gerade einer rüber, deswegen kommt jetzt hier so. Ja, also, wie gesagt, ich habe jetzt die Handtücher gewaschen, also zumindest die weißen, schon mal die großen. Jetzt kommen die braunen gleich nochmal in die Waschmaschine. Ich hatte ja schon mal gezeigt, wir haben ja so eine Strom-App hier. Jetzt im Winter bzw. Herbst, Winter ist der Strom hier auch deutlich wieder teurer geworden, aber wir können praktisch stündlich gucken, wie hoch die Kosten sind und ich richte mich dann schon so ein bisschen danach, wie hoch die Kosten sind und wasche dann halt erst. Beispiel, wir hatten in der letzten Woche, war der Strompreis immer so bei, ich sag mal, zwischen 150 und 200 Euro die Kilowattstunde. Und jetzt am Wochenende und auch heute Nachmittag lag er bei 60 Euro. Und es macht natürlich schon einen riesen Unterschied, gerade wenn man Waschmaschine und Trockner laufen lässt. Also insofern, ja, nutzen wir das und es finde ich immer noch richtig cool, dass man das eben hier so ein bisschen selbst steuern kann, wie man dann eben die Geräte benutzt. Gut, also wie gesagt, ich nehme euch die Woche weiter mit. Ich hoffe, dass wir ein paar schöne Eindrücke kriegen und wünsche euch erstmal noch viel Spaß bei dem Vlog. Vielen herzlichen Dank fürs Zuhören, fürs Begleiten, für die lieben Kommentierungen über die ganze Zeit und das Nachfragen. Und ja, ich freue mich sehr, dass es euch gefallen hat und gehe natürlich auch mit einem weinenden Auge aus diesem Podcast raus. Hallo, heute ist tatsächlich Mittwoch. Mich hat gestern bzw. schon Montagabend eine schöne Erkältung niedergestreckt. Man hört es, glaube ich, auch noch und man sieht es wahrscheinlich auch ziemlich. Ja, heute geht es schon wieder, aber es war jetzt irgendwie die letzten 2 Nächte und gestern nicht so wahnsinnig tosend. Egal, es muss ja weitergehen und ich habe jetzt heute gerade meine letzte Podcast-Folge vom Nordlichter-Podcast aufgenommen und habe jetzt gerade hier im Regal mir dieses Buch geholt, weil ich gedacht habe, wir fangen mal an, Plätzchen zu backen. Und dieses Buch hat ein Plätzchenrezept unter anderem drin, was wir jedes Jahr backen. Das Buch ist, ich weiß überhaupt nicht, wo ich das her habe. Ich glaube, ich habe es mal irgendwann geschenkt gekriegt. Das Buch ist faktisch von 1990. Und es gibt hier aber einen Plätzchenteig, den man unterschiedlich würzen kann, sodass man aus einem Teig, also man hat so einen Grundteig und aus diesem Teig kann man dann 4 verschiedene Sorten Plätzchen machen. Und das Gute ist, alle mögen diese Art von Plätzchen hier bei uns. Wir sind jetzt nicht die, die so wahnsinnig fancy Plätzchen backen, weil ich persönlich da auch nicht die Geduld zu habe und auch nicht das Fingerspitzengefühl. Aber das sind so wirklich gute Standard-Butterplätzchen im Prinzip. Ja, und dachte ich nehme euch jetzt mit, wie wir die machen, wie wir den Teig machen. Und wir haben hier auch jetzt schon in der letzten Woche ganz gut dekoriert. Und da zeige ich euch jetzt gleich mal so einen Überblick davon. So, hier, ich mache mal die Kerze weg.
Hier haben wir erstmal unser Wichtelgebäude aufgestellt. Hier in Norwegen gibt es ja den Weihnachtsnisse, den Jüllenisse. Und der kommt dann immer Anfang Dezember, macht eigentlich so ein bisschen Schabernack hier im Haus. Und der hat dann da seine Wohnung. Das ist also unser Jüllenisse, den wir hier haben. Ja, und dann haben wir hier, das mag ich eigentlich am liebsten, die habe ich schon in Deutschland gehabt. Und letztes Jahr hat mir meine große Tochter das braune Häuschen noch gekauft. Das sind diese Lichterhäuschen. Da kann man hier so ein Teelicht reinstellen. Gerade wenn es dunkel ist, sehen die halt richtig, richtig schön aus. Ja, und mein Mann hat hier, sieht man jetzt wahrscheinlich nicht, weil es zu hell ist, hier diese Lichterkette so aufgehängt. Und das Schöne ist, im Dunkeln spiegeln sich die Lichter eben in der Dreifachverglasung, was einen schönen Effekt hat. Und es ist dann immer sehr gemütlich, wenn wir hier sitzen. Und ganz neu in diesem Jahr haben wir hier diese Weihnachtsstadt gekauft. Also es liegt so ein bisschen daran, weil meine kleinere Tochter gerne dieses Jahr richtig Griswold-mäßig weihnachtlich schmücken wollte. Und dann hat sie das entdeckt. Also sagen wir es mal so, es ist sehr amerikanisch, es blinkt und dudelt, aber alle sind ganz beseelt. Und ja, es gibt ja so Sachen, das kenne ich auch noch, die man irgendwie in der Kindheit sich immer gewünscht hat, die man vielleicht nie bekommen hat. Und wenn man sie dann, selbst wenn man relativ groß schon ist, kriegt, ist es schon irgendwie was Besonderes und ist vielleicht nicht unbedingt, wie soll ich sagen, ästhetisch, aber eben fürs Herz. Ich habe uns jetzt erstmal alles hier zusammengesucht, was wir so brauchen, habe die Haare aus dem Gesicht gemacht und ja, wie ihr seht, hier ist jetzt auch schon alles in der Weihnachtsbäckerei. Wir haben jetzt schon überall Weihnachtsmotive auf den Milchtüten, auf den Mehltüten. So, hier habe ich unsere Kiste. Da haben wir immer unsere ganzen Ausstechförmchen drin. Da der Teig tatsächlich 1 Stunde im Kühlschrank lagern muss mindestens, werde ich den jetzt vorbereiten. Und wenn die Mädels heute Mittag zu Hause sind, dann denke ich, dass die ganz heiß drauf sein werden, den auszustechen. Das heißt, wir machen jetzt erstmal nur den Teig und ausgestochen wird heute Mittag. Wie gesagt, das ist jetzt eben so ein Teig, den man sehr unterschiedlich würzen kann. Man kann den mit Zitrone und Zitronenabrieb machen. Ich habe hier so eine Bio-Zitrone. Ich habe hier Zimt. Es kann hier auch noch Piment und Safran rein. Beides habe ich jetzt nicht da. Das macht aber auch nichts, wenn es jetzt nicht da ist, weil es eben so ein Standardrezept ist. Man kann hier mit Vanillepulver, also Vanillezucker oder Vanilleschote arbeiten. Also wir machen es eigentlich klassischerweise so, dass wir es einmal in so einer Zitronenvariante machen und dann einmal mit der Vanille. Also legen wir jetzt erstmal los. Ich mache das jetzt mal so, dass ich das abwiege. Es kommen 180 Gramm Butter rein. Hier noch die weiche Butter. Aus der Schale. Ich weiß nicht, ich kann euch eine Empfehlung geben, fällt mir gerade hier so beim Kochen ein vor der Kamera. Wer es noch nicht gesehen hat, die Martha Stewart-Doku auf Netflix, die finde ich richtig cool. Ich hatte vorher mit der Dame irgendwie noch gar nie so Berührungspunkte. Ich wusste, dass sie so eine Ikone der Hausfrauen in Amerika war. Aber dank ihres Zusammenseins mit Snoop Dogg bei den Olympischen Spielen in Paris fand ich das Gespann irgendwie ganz cool und habe mir jetzt diese Doku angeguckt und die kann ich echt empfehlen. Es ist eine interessante Frau und eine interessante Doku. So, 180 Gramm Butter haben wir hier drin. Dann kommt rein, ich muss immer noch mal ein bisschen, 175 Gramm feiner Zucker. Unser Zuckerglas war fast leer. Das Gute ist, ich habe hier so eine Waage, da kann man immer draufdrücken, dann nullt die wieder. Und man kann es dann praktisch schon alles hier in die Schüssel machen. So, 175 Gramm Zucker. Dann kommt eine Prise Salz rein.
Und dann kommen jeweils rein eine Prise Zimt. Mein Mann mag nicht so gerne Zimt, deswegen halte ich mich da so ein bisschen zurück, sonst würde ich noch mehr reinmachen. Und jetzt kommen insgesamt 2 Eier. Eins, 2 und 2 Eigelb. Da hebe ich jetzt natürlich die Eiweiß auf. Meistens mache ich dann daraus noch so Kokosmakronen oder irgendwie sowas, weil ich es natürlich super schade finden würde, die jetzt das Eiweiß einfach wegzuschütten. Man kann aber natürlich auch einfach nur so ein Eiweißomelett machen, noch ein normales Ei mit rein. Das ist auch okay. So, 2 Eier, 2 Eigelb. So sieht es jetzt hier aus. Ich rühre das jetzt erstmal ein bisschen durch. So, jetzt kommen 500 Gramm Mehl da noch dazu. So viel. So. Das Mehl kommt bei uns auch immer wieder in so Gläser, wobei die Tüten meistens ein bisschen zu groß sind. So. Das Mehl mit rein. Ich mache es jetzt so, dass ich den Teig erstmal komplett verrühre. Dann nehme ich einen Teil des Teigs raus, ungefähr die Hälfte, weil wir, wie gesagt, 2 Varianten machen. Einmal mit Vanille, einmal mit Zitrone. Du würzt den einen Teig, mache es hier wieder in die Küchenmaschine. Dann mache ich den anderen Teig wieder in die Küchenmaschine, würze den und ja. Und dann packe ich beide Teige in Folie, also jeweils die Hälfte. Und dann kommt es für mindestens 1 Stunde in den Kühlschrank. So, jetzt ist schon eigentlich ganz gut durchgemischt. Der ist eigentlich ein super Teig, weil der auch eine schöne Konsistenz hat. Also ist nicht zu weich und nicht zu fest. Also man kann wirklich gut damit arbeiten. Mache ich hier so ungefähr die Hälfte raus. Und mache die jetzt erstmal hier in die Schale, wo ich gerade das Mehl drin abgewiegt habe. Abgewogen habe, so heißt es, glaube ich. So. Dann habe ich hier, das ist eine Bio-Zitrone, die ist heiß abgewaschen. Und das gab es mal beim Ikea. Das ist so ein, ja, relativ scharf. Damit kann man hier das so abraspeln oder auch mit dieser Seite das noch ein bisschen in so längere Streifen schneiden. Und wir benutzen jetzt hier, ich mache das hier mal direkt über der Schüssel, um dann hier ein bisschen Zitronenabrieb reinzumachen. Also ich benutze sowieso grundsätzlich Bio-Zitronen. Wenn ich jetzt die Schale abmache und da reinmache, dann sowieso. Das steht jetzt hier auch gar nicht so explizit im Rezept drin, aber das ist jetzt einfach was, so wie wir das machen. Man könnte jetzt auch zum Beispiel den Teig weiter mit Lebkuchengewürz noch machen oder mit Anis. Also kann man machen, wie man möchte eben. So, ich mache jetzt hier ein bisschen noch vom Zitronensaft rein. Also glücklicherweise hat die jetzt wenig Kerne. Jetzt ist noch einer mit reingehüpft. So, das reicht mir eigentlich dann schon. Jetzt rühre ich das nochmal einmal durch. Und wenn ich den Teig jetzt in den Kühlschrank mache, dann nehme ich Frischhaltefolie. Ich benutze die eigentlich super selten, weil ich meistens mit Glasschalen und Tellern und so arbeite. Für diese Teiggeschichte finde ich es aber halt doch leider recht praktisch, wenn man es dann rauskriegt, weil ich dann später die Folie auch nutzen kann, um die über dem Teig zu lassen und darauf auszurollen. Mache ich den Teig hier wieder
raus. So, und damit haben wir jetzt schon mal den Teig für die Zitronenplätzchen. Wenn die später ausgestochen sind, dann kann man die natürlich auch mit Puderzucker und Zitronensaft angerührt so einen Guss drauf machen. Dann kommt da auch noch mal so ein bisschen mehr Zitronenflavor drauf. Jetzt machen wir hier den Teig noch mit rein. Leider ist es hier in Norwegen halt so, dass wir nicht so eine riesen Auswahl haben an Backutensilien oder so, wie ich es aus Deutschland aus dem Supermarkt kannte. Ich habe hier zum Beispiel auch noch nie eine Vanilleschote im Supermarkt gesehen. Es gibt jetzt hier mittlerweile auch schon so Dekorsachen. Da gibt es eigentlich relativ viel. Aber jetzt so an Gewürzen und so habe ich jetzt noch nicht so viel entdeckt. Ich habe jetzt halt hier ganz normalen Vanillezucker, um das Ganze ein bisschen vanilliger zu machen. Ist nicht dasselbe, aber man muss ja mit dem arbeiten, was einem zur Verfügung steht. Das heißt, ich mache jetzt hier ja 2 nicht ganz volle Teelöffel rein, also wahrscheinlich 1,5 Teelöffel Vanillezucker. Es riecht zumindest schon mal vanillig. Also wenn ihr jetzt das in Deutschland den Teig nachmacht, dann habt ihr natürlich die Möglichkeit mit Vanillearoma zu arbeiten, mit einer echten Vanilleschote. Das kann man jetzt natürlich eigentlich besser machen dann. Aber gut. Also ihr seht, der Teig, der hat sich auch echt gut vermischt. Der bleibt nicht irgendwo noch kleben oder so, wenn er jetzt im Kühlschrank war. Der lässt sich auch super ausrollen und gut ausstechen. Also gerade wer mit kleineren Kindern backt, haben wir damals mit dem Teig auch schon. Dann ist es auch super gut. Die können ihn auch super gut selber ausrollen und so weiter. Also es ist ein echt guter Teig. So, damit haben wir jetzt erstmal den Plätzchenteig vorbereitet. Ich filme euch nachher noch ein bisschen ab, wenn die Kinder den ausstechen. Und ja, und dann gucken wir mal, was heute noch so passiert. Wahrscheinlich nicht so sehr viel, weil ich eben mich immer noch nicht so hundertprozentig fühle. So, der Teig ruht jetzt im Kühlschrank und ich habe mir gedacht, ich lüfte mich ein bisschen aus für die Nebenhöhle, ein bisschen kalten Wind und frische Luft, schadet ja nichts. Und ich gehe jetzt einfach mal eine kleine Runde spazieren und hoffe, dass ich danach ein bisschen fitter bin. Guten Morgen, heute ist Donnerstag und ich werde mich jetzt gleich mal dem Adventskalender meiner Kinder widmen. Ja, die kriegen immer noch einen Adventskalender und finde ich aber sehr, sehr schön, weil Adventskalender ist so. Es war jedes Mal Arbeit und trotzdem freuen die sich auch jedes Mal total darüber und das ist schon gut so. Ja, ansonsten werden wir nachher noch mal kurz in die Stadt gehen. Wir müssen 2 Pakete abholen und ja, ich nehme euch einfach weiter mit.
Adventskalender. Vorbereitungen gehen weiter. Bin diesmal ein bisschen im Zeitdruck, weil es ist ja schon am Sonntag soweit. Ich habe auch noch nicht alles für beide Kids zusammen. Jetzt muss ich hier noch diese ganzen Häuschen zusammenbauen, in die wahrscheinlich die Hälfte wieder nicht reinpasst. So, aber sie sehen sehr schön aus. Ja, ich habe hier so eine Auswahl dabei. Das sind hier die Haribos von die Chipsdose. 2 Tüten Bohne, Fritt, Tuni-Schokolade, die erinnert uns immer sehr an Don. Dann habe ich jeweils Socken, ja, und dann habe ich noch so Aufkleber und ein paar Sachen muss ich noch besorgen, aber ich glaube, die werde ich nächste Woche noch in Deutschland beim DM mitnehmen. Eine kleine Zwischendurchmeldung. Ich stehe jetzt hier am Fjord. Es ist wieder ganz, ganz tolles Licht. Wir haben jetzt 10:04, aber es ist wird schon relativ dunkel und es ist so blau-pinkes Licht. Super schön. Ich habe gerade die Liv zum Gesangsunterricht gebracht. Gehe jetzt noch einkaufen und gucke mal, ob ich da noch was für euch filmen kann. Und ja, das war es erstmal für den Donnerstag. Hier seht ihr das typisch norwegische Weihnachtsessen Pinnekjøtt. Das ist so ein Lamm, was ganz lange eingelegt wird, und hier Schweineribbe, auch sehr fettig, ist aber hier in allen Supermärkten. Guten Morgen, heute ist schon Freitag. Also wir haben die Woche geschafft, meine Erkältung ist auch fast weg, also es ging relativ schnell und gut. Bin schon mal sehr zufrieden, und wie ich gestern schon gesagt habe, haben wir Pakete abgeholt. Gestern unter anderem eine Bestellung von Zalando, die ich gemacht habe. Ich weiß gar nicht, ob ich es dir erzählt hatte. Ich hatte mir vor 2-3 Monaten oder länger her ein paar neue New Balance Sneakers bestellt. Und aufgrund meines Bänderrisses konnte ich die erstmal eine ganze Zeit nicht anziehen. Dann habe ich sie angezogen und irgendwie haben sie dazu geführt, dass ich Blasen bekomme und sie wohl so ein bisschen zu klein sind. Und das ist natürlich super ärgerlich, weil die jetzt ganz neu sind und einmal getragen wurden. Aber ich werde jetzt versuchen, also einmal wollte ich gucken, ob es einen von den Mädels passt, beziehungsweise wollte die hier verkaufen, und habe mir jetzt aber nochmal ein paar Adidas-Sneakers bestellt, weil ich jetzt gerade auch in der Zeit, wo es mit meinem Fuß noch so semi war, ganz viel in den Adidas Gazelle rumgelaufen bin und die total bequem finde. Ist jetzt nicht so ein wirklicher Winterschuh. Winterschuh habe ich aber auch genug, und einfach nochmal so ein Alternativ-Sneaker muss man eigentlich irgendwie da haben. So, wir packen es jetzt mal aus und gucken, wie der aussieht. So, Verpackung haben wir schon mal auf. Ups. Und das ist er. Also, die kommen hier noch mit einem rosa Band als Schnürsenkelaustausch. Also das sind auch die Gazelle. Man hier sehen, die sind in so einem, schwierig zu beschreiben, die Farbe. Also es ist eigentlich so ein Weinrot-Braun mit rosa abgesetzt. Und ich habe mir extra die hier bestellt, weil die eben diese dickere Sohle haben. Und ich dachte, okay, das ist eine ganz gute Alternative jetzt für einen verregneten Winter. Die sind jetzt natürlich nicht wahnsinnig warm, aber ich glaube, durch die dicke Sohle kommt jetzt auch nicht so viel Kälte von unten raus. Also ich finde sie schon mal sehr, sehr schön und hoffe, dass sie passen. Also das sind sie jetzt hier beide zusammen. Und dann gucken wir mal. Dann gab es noch Socken. Und ich hatte, das ist aber mehr so ein Impulskauf gewesen, ich bin mir nicht sicher, ob ich das behalte. Und zwar ist das so eine Hose von Adidas, die eigentlich ganz gut zu den Schuhen passt. Ich finde diese Hosen an anderen immer super, super cool und schön. Bin mir aber überhaupt nicht sicher, ob das was für mich ist, ob das was für meinen Typ ist. Ich werde es mal anprobieren, mal gucken, wie es ist. Aber ich glaube, dass die nicht bleibt. So, tatsächlich habe ich die Hose und die Schuhe jetzt an und ich finde es gar nicht schlecht.
Ich drehe jetzt mal die Kamera ein Stückchen runter, damit ihr es hoffentlich sehen könnt. So ist die Hose. Finde ich jetzt eigentlich ganz okay. Ich hatte erst gedacht, weil die hier so einen Streifen hat. Die ist aber aus einem, nicht so aus so einem Nylonstoff, sondern eher so einem Baumwollstoff. So, ich denke, ich gehe jetzt nochmal runter meinen Mann fragen, was der dazu sagt, weil nicht, dass ich den jetzt fragen müsste, sondern vielmehr, weil der eigentlich immer ein ganz gutes Auge hat und sagt, okay, passt zu dir oder passt nicht so zu dir. Und er hat mich schon vor dem einen oder anderen Fehlkauf tatsächlich bewahrt. Ja, ich frage immer, was er sagt und ansonsten, glaube ich, ist die Hose ganz cool, vor allem wenn man zum Beispiel auch fliegt. Der Pulli ist jetzt nicht unbedingt was dafür, aber vielleicht was in Grau oder mit dem Jeanshemd. Mal gucken. Outfit approved. Ja, also Hose und Schuhe bleiben. Ich freue mich total gut, weil die Hose werde ich jetzt direkt ausprobieren, weil ich nächste Woche für 2 Tage nach Deutschland fliege und ich glaube, das ist die perfekte Flughose, weil sehr bequem, gemütlich. Man kann sie halbwegs kombinieren mit einem Mantel und so weiter und ja, freue ich mich schon. Also, dann zeige ich euch jetzt gleich nochmal, dass ich mit dem Adventskalender so gut wie fertig bin. Den kann ich euch gerade nochmal kurz zeigen. Ich habe jetzt erstmal die ersten 10 Päckchen reingemacht und die werden dann jeweils über den Monat weiter aufgefüllt. Ja, wir haben hier heute sehr viel Regen, Wind und ja, mein Mann und ich, wir gehen jetzt gleich noch Gemüse einkaufen. Wir bekommen morgen ganz lieben Besuch aus Deutschland, freuen wir uns schon drauf. Das heißt, wir haben die dann 5 Tage hier und werden hier so ein bisschen das Touri-Programm machen. Wobei jetzt im Winter ist es auch ein bisschen schwieriger, zum Beispiel die Fjordfahrten und so, das findet jetzt im Winter nicht statt. Aber es gibt so ein paar kleinere Weihnachtsmärkte und es ist halt eben auch alles sehr, sehr schön geschmückt. Das ist also auf jeden Fall sicher eine schöne Reise jetzt um die Zeit auch. Das Licht ist ja auch immer so toll. Ich würde jetzt hier den Vlog beenden. Ich freue mich, wenn es euch gefallen hat, uns hier mal wieder so eine Woche zu begleiten. So wahnsinnig viel passiert ja nicht, aber immerhin, ja, vielleicht habt ihr Spaß gehabt und ich wünsche euch erstmal noch eine schöne Vorweihnachtszeit und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Achso, wenn ihr noch irgendwelche Themen habt, die ihr gerne mal besprochen haben wolltet, ob das jetzt zum Thema Norwegen ist oder zu irgendwas anderem, schreibt es gerne unten in die Kommentierungen rein. Da freue ich mich immer, wenn ich mal eine Anregung kriege und ansonsten, ja, bleibt gesund, bis bald.